Ich wollte aber nicht. Und dann? Schön, er hat mich festgehalten. Also noch nicht. Also die Verlobte seines Bruders. Ja, Olli Kottke. Hallo, ich bin der Dienstgruppenleiter von Oskar. Kommen Sie ruhig durch. Sie wissen davon? Ja, er hat uns von... Würdest du bitte das Kinn heben? Ja, und jetzt zeig mal das Tier in dir. Ja. Ah, so. Ah, du machst...